Ja, tschau mitenand, do isch wieder euere Pieter aus dem wunderschöne Falera. Ja, weisch, denn isch hat eine der 40. Geburtstag gehabt und dann hat er so Sinneskrise gehabt und hat gesagt, ja, jetzt muss ich schon schauen, dass ich jung und aktiv bleiben, oder? Dann ist er in der Muckibude gegangen, also im Fitnesscenter, und hat seine Haut gepflegt und so Sachen halt gemacht, wo Männer machen in der Midlife-Krise, oder? Und dann nachher ist er im Laden gsi, am Einkaufen, am Einkaufsband an der Kasse. Und dann hat er die Verkäuferin dort an der Kasse gefragt, sie, wie alt schätzen Sie mich? Und nachher, dann sagt die, ja, 34. Dann sagt er, nein, ich bin 40 schon. Dann sagt sie, wow, Sie haben sich aber hure gut gehalten, hure Kompliment von mir. Und er hat hure Freude an dem, oder? Und nachher ist er im McDonald's gegangen, an der Schlange angestanden dort, bis er dran war. Und dann, weisst, dann hat er dort die, die dort im Essen rausgegeben hat, gefragt, ja, wie alt schätzen Sie mich? Dann schaut die ihn an und sagt, ja, 32, vielleicht 33. Dann sagt er, nein, ich bin schon 40. Dann sagt sie, wow, mega Kompliment an Sie, Sie haben sich hure gut gehalten. Er mega Freude gehabt und ist dann nur noch mit so einem riesigen Smile rumgelaufen, oder? Und nachher ist er im Bus reingehockt, zum Einfahren, oder? Und nachher ist eine ältere Frau neben ihm gesessen, so eine Seniorin. Und dann hat er gedacht, ja, die frage ich jetzt auch. Und dann sagt er, Sie, darf ich Sie etwas fragen? Sagt, ja, kannst mich schon etwas fragen. Ja, wie alt schätzen Sie mich? Oh, das kann ich so nicht sagen. Wir haben das früher immer so gemacht. Wir haben den Männern immer in die Hosen hineingelangt. Und dann haben wir meistens können schätzen, wie alt er ist. Und dann hat er das ein bisschen komisch gefunden und er hat gesagt, ja, würden Sie das bei mir auch machen? Ja, sicher mache ich das bei Ihnen auch, oder? Das mache ich gerne. Und dann ist der Pullover drüber durch und sie hat dann reingegriffen in seine Hosen und rumgefummelt. Und dann sagt sie, Sie sind 40 Jahre. Da sagt er, was? Wieso wissen Sie das? Oh, ich bin vorhin im McDonald's in der Schlange hinter Ihnen gestanden.